Fifi, Rex und Bello sind schon lange out unter den Hundenamen. Unsere Vierbeiner werden immer mehr Teil der Familie. Und deswegen wird die Bedeutung ihrer Namen immer wichtiger für uns. Jetzt erfahrt ihr die beliebtesten Namen für unsere weiblichen und männlichen Fellnasen. Und am Schluss seht ihr sogar, dass die Namen immer mehr wie die von uns Menschen werden. Hier ist sie also, die Top 5 der beliebtesten Hundenamen. Auf Platz 5, Lucy. Lucy ist die englische Version von Lucia. Der Name geht auf das lateinische Wort Lux zurück und bedeutet Licht. Lucy passt also großartig zu Damen mit strahlendem Fell und leuchtenden Hundeaugen. Ein ganz klarer Fall, Lucky, der Glückliche. Das englische Wort für Glück wird sehr gerne an Rüden der verschiedensten Rassen vergeben. Für viele Besitzer bedeutet das freundliche Lächeln und Schwanzwedeln pures Glück und zwar jeden Tag. In England kommt der Name Amy sehr häufig als weiblicher Vorname oder als Familienname vor. Auch er hat eine wunderschöne ursprüngliche Bedeutung. Er stammt vom lateinischen Wort amare ab. Lieben, ulala. Na, wenn das nicht auch zu euren geliebten Hündinnen passt. Platz 4, Rocky. Im Englischen bedeutet der Name tatsächlich felsig und steinern. Rocky kann man auch aus dem Althochdeutschen ableiten, von Rohan, was brüllen bedeutet. Egal woher der Name kommt, unsere Rockys sind Felsen in der Brandung und starke Typen. Zu Platz 3 können wir nur sagen, ciao Bella, die Schöne, die Hübsche. Das italienische und spanische Wort für schön. Für die hübschesten Damen auf vier Pfoten ist dieser Name einfach ein Dauerbrenner. Ein weit verbreiteter Name bei Mensch und Tier ist Sam oder Sammy. Der biblische Name hat seinen Ursprung beim hebräischen Samuel und das bedeutet so viel wie von Gott erhört. Hoffentlich hört euer Sam auch auf euch. Auf Platz 2 ist der Bedeutung nach die schöne, große, aber auch die fleißige, die Emma. Der alte deutsche Name war Ende des 19. Jahrhunderts schon beliebt und ist gerade wieder bei Menschen und Tieren voll im Trend. Und wie viele Emmas kennt ihr? Auf Platz 2 ist Buddy. Dieser Name würde eigentlich perfekt zu jedem Hund passen, denn er bedeutet Kumpel oder Freund. Perfekt für den besten Freund auf vier Pfoten. Jetzt haltet euch fest und macht euch bereit für die ersten Plätze. Der beliebteste Name für Hundedamen ist Luna. La Luna bedeutet im Spanischen und Italienischen der Mond und ist zurückzuführen auf die romanische Mondgöttin. Ihr seht, die Magie des Mondes fasziniert uns genauso wie die Großeltern unserer Hunde, den Wolf. Probier's mal mit Gemütlichkeit, denn Platz 1 der beliebtesten männlichen Hundenamen, wer kennt ihn nicht? Baloo. Baloo, der Bär aus dem Dschungelbuch, hat den Namen berühmt gemacht und der Name aus Indien bedeutet tatsächlich auf Hindi der Bär und passt perfekt zu unseren kleinen Bären im Wohnzimmer. Und war der Name eures Hundes auch mit dabei? Nennt gerne unten in den Kommentaren eure Lieblingshundenamen und abonniert natürlich unseren Kanal und klickt auf das Glöckchen. Ciao!